Real Talk. Darf man so etwas haben wie einen Lieblingspanzer? Wenn du meinst ja, dann darfst du meinen ja mal erraten. Willkommen in der Noppenklötzchenscheune. Mein Name ist Blockstar und ja, Freunde, ihr habt es ja erraten. Mein Lieblingspanzer ist der Panzer IV. Liegt daran, dass mein Großvater auf diesen seinen Dienst geschoben hat. Und deswegen möchte ich euch heute von Kobi ein Set vorstellen, nämlich das Set 3127, den Panzerkampfwagen 4 in der Ausführung G aus 2024. Ein Rework des Sets 3045 aus 2022, auch der Panzer IV in der Ausführung G aus der Company of Heroes 3 Serie. Dieses Set hat weniger Figuren. Hier haben wir auch noch Schildchen und ein Fahrrad dazu. Deswegen fokussieren wir uns heute nicht auf diesen alten Schinken, sondern besprechen das aktuelle Set im Maßstab 1:35. Freunde, es gibt eine Menge zu erzählen. Ich habe ein bisschen Herzblut bei dieser Thematik. Freut euch auf spannende Geschichten rund um diese Kobi Klemmbausteine und um den Panzer IV. Ein Panzer IV im Maßstab 1:35 hat mir gefehlt, deswegen habe ich mir im Einzelhandel für 54,99 € aus meinem eigenen Portemonnaie das Kobi Set 3127 aus der Historical Collection World War II gekauft, aus 643 Steinchen bestehend, den Panzerkampfwagen 4 in der Ausführung G. Das Set, was im Gegensatz zur Company of Heroes Version mit zwei Minifiguren daherkommt, nämlich mit einem Lanzer auf dem Fahrrad und einem Panzersoldaten, sowie aufgewertet mit einem Schild, auf dem steht: Betreten von Stalingrad mit Lebensgefahr verbunden. Ein gutes Artwork vom Karton, möchte ich mal behaupten. Hier winterliche Landschaft und etwas Feuer haben wir auch, sowie Stacheldraht und eine Straße und einen Weg. Schauen wir uns die Rückseite an. Da sehen wir nämlich sogar hier ein Originalfoto des Panzerkampfwagens 4, sprichwörtlich oder umgangssprachlich Panzer 4 genannt. Wir haben Hinweisschildern zu der Bewaffnung der Figuren hier im Karton sowie Infokarte, die ihr gleich natürlich sowieso von mir nachgereicht bekommt. Wir sehen, dass wir die Motorklappe aufmachen können und das Fahrwerk lässt sich bewegen, sowie der Turm und das Geschütz. Und wie gesagt, wir haben hier einen German Bicycle Infantryman, also wir haben hier einen Radfahrtruppensoldaten, darauf weist Kobi hin. Ich weise jetzt hin auf das, was im Karton sich verbirgt, und dafür muss dieser Karton einmal fliegen, damit wir die ganzen schönen Kobi-Steine in wahrscheinlich mostly Dark Bluish Gray bzw. Anthrazit sehen. Ja, Freunde, da haben wir eine Bauabschlusstüte 1, eine Bauabschlusstüte 2 sowie 3 kleine Tüten und die Anleitung, die im DIN A4 Format mit Klammern zusammengeheftet daherkommt. Und auf den ersten Blick fällt uns eigentlich schon auf, dass Kobi hier nichts Neues erfunden hat, sondern wirklich dieses Set einfach nur aufgewertet hat, indem wir eine Tüte bekommen mit dem Radfahrsoldaten und dem Schild. Das heißt, wir haben hier Tüte 1, Tüte 2, genauso identisch wie beim Kobi Set 3045. Somit musste Kobi nicht viel an seiner Produktion ändern. Ich habe es euch gesagt, wir haben sehr viel dunkelgraue Steine, aber auch auf dem dunkelgrau finden wir Drucke. Wie gesagt, die 3 extra Tüten und hier das Typenschild, beziehungsweise nicht Typenschild, das Hinweisschild, dass es in Stalingrad gefährlich ist. Ich packe die beiden Tüten mal, beziehungsweise die 5 Tüten dann eigentlich mal auf einen Haufen. Wir schauen uns die Anleitung an. Ich habe es euch gesagt, DIN A4 Klammer gebunden. Hinweis, wie ich gerade schon gesagt habe, keinen einzigen Sticker. Was mir gefällt, ist, dass wir hier eine Anleitung haben, die so oldschool daherkommt mit dieser grünen Umrandung. Die baue ich bei Kobi am liebsten. Wir fangen natürlich an mit der Bauabschlusstüte 1, reißen diese auf, verteilen die Steine nach Farbe, Geruch, Geschmack, Form, wie immer ihr das wollt, und dann klemmen wir drauf los. Es gibt keine Seitenzahlen und wir klemmen von Bauschritt zu Bauschritt, von Bautüte zu Bautüte und am Ende dann wahrscheinlich zu diesen 3 kleinen Tüten. Der aktuelle Baustep ist immer farblich, der davor ist ausgegraut.
und Pfeile weisen uns den Weg. Wichtig, lest immer hier die Legende, denn Kobi-Steine sind zwar sehr kompatibel zu 100% mit denen des dänischen Marktführers, haben aber oft andere Formen und Größen und manchmal auch andere Funktionen. Und fertig sind wir dann. Natürlich haben wir die Tüte 2 irgendwann geklemmt, wenn wir den Baustep, tada, 163 haben, nämlich hier das Schild. Den Panzer fertig haben wir bei der 130, wenn wir den Turm aufgeklemmt haben, beziehungsweise hier in die Achsaufnahme aufgenommen haben. Und noch ganz wichtig, wir finden in der Anleitung auch ganz oft Anlegehilfen, dann brauchen wir auch gar nicht Noppen zählen. Der wichtigste Hinweis ist immer, auf den letzten Seiten haben wir die Teileübersicht, da könnt ihr dann Teile nachbestellen, sollten euch welche fehlen, und das macht ihr hier unten auf dem Service-Tag der Kobi Homepage. Und wenn ihr nicht wisst, wie ihr die Figuren zusammenbauen sollt, das ist bei Kobi auch manchmal ein bisschen schwierig, das zu erahnen, dann gibt es hier auch noch eine kleine Hilfe. Auf der Rückseite gibt es Werbung und die lasse ich mir auch nicht nehmen zu machen, nämlich für mich selber. Hier oben auf dem i findet ihr meine Kobi Playlist. Da könnt ihr mal schauen, was ich bei Kobi schon alles geklemmt habe. Ein Panzer IV im Maßstab 1:35 war noch nicht dabei. Wenn ich sage, es ist mein Lieblingspanzer, Asche auf mein Haupt, dann wird es Zeit, diesen jetzt zu klemmen. Ich wünsche euch viel Spaß bei den Fakten und mir beim Klemmen, liebe Freunde. Speedbild-Zeit ist Faktenzeit. Stalingrad, eine Stadt an der Wolga, ein Band aus Wasser zwischen Hafenkränen und Gleisen. Im Sommer 1942 treffen hier Strategie und Geografie hart aufeinander. Die deutsche Sommeroffensive zielt auf die Ölgebiete des Kaukasus und auf die Wolga als Lebensader der sowjetischen Versorgung. Wer diesen Strom unterbricht, drosselt Treibstoff und Bewegung. So rückt Stalingrad in den Mittelpunkt von Karten und Erwartungen. Ende August 1942 erreichen Verbände der 6. Armee, unterstützt von Teilen der 4. Panzerarmee, die Stadtgrenze. Am 23. August beginnt ein massiver Luftangriff, binnen Stunden stehen Viertel in Flammen. Doch die Zerstörung bringt keine schnelle Entscheidung. Aus Straßen werden Schluchten, aus Kellern Nester, aus Hallen Labyrinthe. Jeder Hauseingang wird Stellung, jede Treppe zur Engstelle. Die sowjetische 62. Armee unter General Wassili Tschuikow hält am Westufer, während nachts über die Wolga Boote anlegen. Verstärkung, Munition, Verpflegung, Verwundetenabtransport. Solange dieser Stromkorridor funktioniert, bleibt die Stadt versorgbar. Der Kampf verdichtet sich an markanten Punkten. Der Mamajew-Hügel als Beobachtungshöhe, die Getreidesilos im Süden, die Traktorenfabrik, die Werke Roter Oktober und Barrikadi. Straßenzüge wechseln mehrfach am Tag die Hand. Es sind Metergewinne und Meterverluste in Nahdistanz. Auf deutscher Seite arbeiten Infanterie, Pioniere und Stoßtrupps im Wechsel. Auf sowjetischer Seite folgen Gegenangriffe aus der Nähe, Artilleriefeuer und Scharfschützen. Der Häuserkampf frisst Zeit, Material und Reserven und bindet Verbände. Während in den Ruinen um Räume von Zimmergröße gerungen wird, bereitet sich außerhalb die operative Wende vor. Am 19. November 1942 beginnt nördlich der Stadt die sowjetische Operation Uranus, am 20. November südlich. Stoßkeile treffen die Flanken der Achsenmächte, die dort überwiegend von rumänischen, später auch italienischen Verbänden gehalten werden. Panzerabwehr ist dünner, Reserven sind knapper. Am 23. November schließen sich die Angriffe bei Kalatsch am Don. Die 6. Armee und angeschlossene Einheiten sind eingeschlossen. Nun fällt eine Grundsatzentscheidung: halten und per Luftbrücke versorgen. Der tägliche Bedarf ist hoch, die Wirklichkeit niedriger. Wetterfenster sind kurz, Entfernungen groß, Flugplätze gehen verloren, Gegenmaßnahmen nehmen zu. An einzelnen Tagen erreicht mehr Nachschub den Kessel, doch im Durchschnitt bleibt es zu wenig. Folgen zeigen sich sofort. Knappe Munition, reduzierte Rationen, zu wenig Winterausrüstung, überlastete Sanitätsdienste. Die Front wird starrer, die Wege länger, die Nächte härter. Der Kessel hält, aber er schrumpft. Mitte Dezember setzt das Entsatzunternehmen Wintergewitter aus dem Raum Kotelnikowo an. Panzerverbände rücken entlang von Flussläufen nach Nordosten vor und nähern sich zeitweise auf Distanzen, die Hoffnung wecken. Doch der Kontakt kommt nicht zustande.
Ab dem 16. Dezember eröffnet die sowjetische Operation Kleiner Saturn eine weitere Bewegung, trifft italienische Verbände am Don und bedroht rückwärtige Räume. Ende Dezember fällt mit Tarzinskaja ein wichtiger Flugplatz. Transporter gehen verloren, die Luftbrücke wird noch dünner. Der Januar 1943 bringt die letzte Phase. Am 10. Januar beginnt Operation Ring. Artillerie bereitet vor, Angriffe drücken abschnittsweise. Linie um Linie weicht zurück, aus Räumen werden Taschen, aus Taschen Punkte. Meldungen werden kürzer, Vorräte kleiner. Am 31. Januar endet der Kampf im südlichen Teil der Stadt. Am 2. Februar kapitulieren die letzten Einheiten im Norden. Damit schließt sich das Kapitel Stalingrad im engeren Sinn. Hinter den Daten stehen nüchterne Größenordnungen. In Gefangenschaft gehen rund 91.000 Soldaten aus dem Kessel, nur ein kleiner Teil kehrt Jahre später zurück. Die Gesamtverluste des Stalingrad-Komplexes inklusive Vorfeld, Stadt, Flankenoperationen und Entsatzversuch liegen je nach Abgrenzung auf Seiten der Achsenmächte in mehreren 100.000 Ausfällen und auf sowjetischer Seite bei über 1 Million. Dazu kommen Zehntausende zivile Tote. Diese Spannbreiten entstehen, weil Studien Raum und Zeit unterschiedlich zuschneiden. Warum gilt Stalingrad als Wendepunkt? Nicht wegen eines einzigen Tages, sondern wegen eines Zusammenwirkens, überdehnte Linien, ungesicherte Flanken, ein scharf gesetzter Gegenangriff und die Logistik als Taktgeber. Eine Luftbrücke funktioniert nur, wenn Pisten, Wetter, Kapazitäten und Luftraumlage zusammenpassen. Hier reicht das Zusammenspiel nicht. Urbaner Kampf bindet überproportional Kräfte. Entscheidungen an der Spitze, Ausbruch wagen oder halten, Entsatz priorisieren oder Front begradigen, definieren den Handlungsspielraum unmittelbar. Nach der Kapitulation liegt die Initiative an der Ostfront dauerhaft bei der Roten Armee. Für die deutsche Seite endet mit Stalingrad die Sommeroffensive 1942 auch mental. Eine Armee geht verloren, Material und Erfahrung gehen verloren, das Momentum kippt. Für die sowjetische Seite öffnet sich operativer Spielraum für die folgenden Jahre. Auf dem Mamajew-Hügel erinnert ein Memorial an die Verteidiger. Stalingrad, heute Wolgograd, trägt Spuren, die die Stadt neu geformt haben. Stalingrad bleibt ein Lehrstück, wie Strategie auf Geografie trifft, wie Entschluss auf Versorgung trifft und wie eine Stadt den Verlauf von Operationen prägt. Sachlich erzählt, präzise verortet, ohne Wertung und ohne Zuspitzung, mit Respekt vor den Opfern auf allen Seiten und der Dimension dieser Schlacht. Nach 1 Stunde und 30 Minuten Bauzeit steht er da. Unser Panzerkampfwagen 4 in der Ausführung G im Maßstab 1:35. Das Kubi-Set 3127 aus der Historical Collection World War II. Der Rework Panzer 4 nenne ich ihn. Die Neuauflage mit Zugaben des Company of Heroes Set mit dem gleichen Namen, aber logischerweise einer anderen Kartonnummer, nämlich der 3045. Freunde, ein Panzer 4, der mir noch gefehlt hat. Ihr seht hier meine ganzen Panzer 4, die ich von Kubi in meiner Sammlung habe. Ich habe jetzt bewusst nicht hier Nashorn und Wirbelwind mit aufgezählt, also die ganzen Panzer 4 Derivate. Nein, ich habe euch jetzt hier alle Panzer 4 auf meinen Bautisch gestellt, die ich habe. Und damit haben wir so einen kleinen Überblick über das, was wir von Kubi haben. Nämlich hier in Grau aus 2015 die 2461, nämlich den Panzer 4 in der Ausführung F, G oder H zu bauen. Das hat Kubi ganz gerne gemacht. Nämlich so ähnlich haben wir es hier ganz rechts, eines meiner allerersten Kubi-Sets, nämlich unseren Panzer 4, das Kubi-Set 2508 Anton aus 2020, auch in mehreren Versionen baubar. Dann natürlich, einfach weil es sein muss, die 2546, die Ausführung G in 2021 hergestellt, hier in einen wunderschönen, ja, wie nennen wir es denn mal, Tan Sandfarben. Ich habe es ein bisschen umgebaut. Dann die 2714 aus 2022, unser kleiner
Panzer IV im Maßstab 1:48, den ich wirklich gar nicht so schlecht gelungen finde, obwohl ich kein großer Fan von dieser 1:48er Serie im Allgemeinen bin. Und dann natürlich vielleicht top-notch als Limited Edition die 2591, den Panzer IV in der Ausführung H aus 2024 im Maßstab 1:28. Diese Version hier haben alle noch keinen so einen richtigen Maßstab. Die Version 1:48 und hier jetzt endlich eine in Maßstab 1:35. Das für euch zur Einordnung, da ich euch ja gesagt habe, ich bin Fan dieses Fahrzeugtypes, der für mich so ein bisschen der Corolla bzw. Golf der Wehrmacht war, also das quasi Allzweck-Fahrzeug, das Kompaktwagenpanzerchen, wenn man das so nennen möchte. Die Form ist halt bei Kobi immer so eine Sache. Wir haben in der 1:48er Variante vielleicht sogar noch die ausgewogenste. Hier bei der ältesten in meinem Bestand 2015 sehen wir sehr breit gedrungen. Beim DRK Panzer IV dann schon wieder etwas höher und schmaler. Vielleicht bei der Limited Edition am besten gelungen und dann mein eigentlicher Favorit, weil es eines meiner allerersten Kobi-Sets war, die Version aus 2020, wirkt durch seinen Zweifarbtarn ja nicht ganz so schmal und hoch, wie es dann doch eigentlich wirkt. Jetzt halt der Maßstab 1:35 in der 3127. Zum Bau kann ich sagen, der hat gut Spaß gemacht, ging gut von der Hand. Ich habe in der Anleitung wirklich nichts, was ich monieren kann. Das Einzige, was ich komisch finde in dieser Anleitung, ist, dass wir, und das hat eigentlich nichts mit der Anleitung zu tun, einen ganzen Sackerl, wie die Österreicher sagen würden, an Steinen über haben. Also ich finde das sehr gut, dass Kobi in diesem Set uns eine ganze Menge Steine mitliefert. Hier Brackets, ganz viele. Finde ich klasse, aber ich weiß gar nicht warum, Kobi. Ihr könnt ja gerne mal, wenn ihr dieses Fahrzeug auch gebaut habt oder wenn ihr vielleicht auch die Company of Heroes Version gebaut habt, sagen, ob ihr auch vielleicht so eine ganze Menge Brackets über gehabt habt. Das finde ich krass. Also Kobi, danke, danke, danke. Dann finde ich es auch noch ziemlich krass, dass wir für unsere Minifigur eine kleine Mütze, also ein Schiffchen über haben bei unseren Soldaten, nicht hier. Und kann ich jetzt euch schon sagen, ein kleiner Spoiler, man sieht es ja auch hier auf den Bildern. Der Herr hat eigentlich einen Riemen für den Helm auf dem Kopf. Da wirkt so ein Schiffchen gar nicht. Ich baue es gleich auf, aber irgendwie ist das Quatsch. Also deswegen packen wir die Anleitung schnell an die Seite. Wie gesagt, ging alles gut zu bauen. Da gibt es wirklich nichts zu monieren, auch nichts Besonderes. Aber das mit der Mütze und den vielen Steinchen über finde ich schon etwas komisch. Schauen wir uns das Typenschildchen an. Panzerkampfwagen Strich V, römisch 4, Ausführung G, Maßstab 1:35. Kennen wir, kommt in einen schönen Zahnweiß daher. Ich habe schon so oft gesagt, ich wiederhole mich, wenn meine Zähne doch nur aus Kobi-Steine sein könnten. Ich bräuchte sie nie mehr putzen und sie wären immer weiß. Wobei so Langzeittests, was die Weißigkeit angeht bei Kobi-Steinen, habe ich noch nicht gemacht. Ich kann euch aber sagen, dass ich in meinem Regal, das könnt ihr jetzt nicht sehen, deswegen schaue ich nach rechts, ich sitze ja hinter der Kamera, ich noch kein vergilbtes Weiß von Kobi gesehen habe. Das schaut bei Lego ein bisschen anders aus, aber ist ja bekannt. Schauen wir uns die Figuren an. Und das Schild und das Fahrrad. Dieses Jahr hat Kobi ja so ein bisschen Bock, oder letztes Jahr schon angefangen mit vielen Fahrrädern. Wir haben in so mancher Limited Edition ein Fahrrad dabei gehabt. Wir haben beim Typ H von Citroën haben wir ein Fahrrad dabei. Und auch in diesem Set. Das Lustige ist, das Fahrrad muss man immer festhalten oder irgendwo gegenlehnen, denn sonst fällt es um. Es hat keinen Ständer und ist somit etwas, ja, blöde. Eigentlich schade, finde ich sonst eigentlich ganz cool, so eine Idee. Dann das Typenschild, das uns heute auch die Fakten gebracht hat. Schön bedruckt, sieht gebraucht aus. Dieser Stand hier unten soll halt wahrscheinlich irgendwie was Urbanes darstellen. Hier haben wir eine Macke, diesen schönen Kobi Slopes 1x2er. Immer benutzt aus, finde ich gut. Also ein schöner Stand. 3 Eingaben sind immer gut, deswegen bin ich per se eigentlich auch Fan dieser Rework-Sets von Kobi. Unseren Panzersoldaten, da kommen wir gleich zu. Wir wollen uns unseren Lanzer angucken. Hier mit diesem Helm, mit den Kinnriemen. Schön bedrückter Torso mit seinen Patronengurt, mit seiner Halterung. Hinten den Karabiner, der umgehangen ist. Hier sehen wir auch den Y-Gurt hinten drauf gedruckt. Wir haben hier unseren Gasmaskenbehälter, wir haben die Wasserflasche, wahrscheinlich unten drunter noch einen Brotbeutel angedeutet und wir haben hier die Stiefel und den Helm halt, ja,
Das Thema mit den Schiffchen, das sieht halt lustig aus, wenn das Schiffchen hier so einen Riemen drauf hat. Habe ich so noch nie gesehen. Deswegen finde ich es ein bisschen quatschig. Ne? Also, ja, könnt ihr ja gerne mal in die Kommentare schreiben. Ist immer schön, wenn Kubi was dabei packt, aber wenn es keinen Sinn macht, finde ich es irgendwie blöd. Ne? Schreibt es mir gerne in die Kommentare. Ups, jetzt geht der Helm sogar ab. So, jetzt hält er wieder. Also schreibt mir in die Kommentare, was ihr davon haltet. Schauen wir uns unseren Tanker an, unseren Panzer, Kommandanten. Schön mal die Uniform zu. Rosa Litzen, braune Koppel, Schiffchen hier auch mit rosa Absätzen. Unsere P08 und hinten nicht bedruckt. Dafür die kleinen Schüchen, nicht die großen Stiefel, wie bei der Lanza-Figur. Nochmal kurz zum Gegenhalten, da sehen wir es ja. Kurze Schüchen und die langen Stiefel bei unseren Figürchen. Aber Freunde, wir wollen ja über das Fahrzeug hier sprechen. Auf meinen Bautisch, wie immer, ja, rollt es nicht so gut, weil zu glatt. Generell finde ich es aber auch sehr spack im Rollen. Das hat wohl was mit diesen Gummirädern zu tun, denn ja, wir haben hier Gummi auf diesen Rädern. Sonst akustisch hört sich das ziemlich gut an mit der Kette. Wir haben viele Drucke, das gefällt mir. Also wir haben hier überall Luken angedeutet, hier vorne auch. Das Balkenkreuz, da die Lukenarmturm, hier hinten bedruckt die Motorraumabdeckung. Aber Freunde, die Luke ist schräg hier oben. Das finde ich ein bisschen lustig. Wir können unseren Panzermann in diesem Bild da hinten auf dem Karton wird gefaked. Dann können wir nur so reinstellen und dann über die Hüfte drehen. Ne, da holt er sich ja einen Bruch. Also mal abgesehen davon, dass wir auch die Deckel ja nicht so richtig aufmachen können. Also wir müssen ein bisschen tricksen. Wir müssen die Figur so nehmen und dann hier so reinstecken. Und dann, ja, wirkt es auch ein bisschen komisch. Das ist schon ein kleines Manko. Aber ist gar nicht für mich das schlimmste Manko. Das schlimmste Manko ist eigentlich das hier vorne. Ich finde diese Kanonenblende ziemlich komisch. Das sieht sehr komisch aus mit dieser MG-Führung hier, mit dieser Achsaufnahme. Seht ihr das? Auf diesen C-Clamps. Und dann den Gaps hier. Das finde ich in den Maßstab, Kubi. Das könnt ihr doch viel, viel besser. Und vor allen Dingen, Kubi, ich verstehe nicht. Ihr habt es bei so vielen Fahrzeugen in der Serie irgendwie gelöst mit Formteilen. Ich habe mir sogar hier nochmal so eins besorgt. Warum nicht dann auch im Maßstab 1:35 so ein kleines Formteil genommen, um das hier vorne besser aussehen zu lassen? Ich finde diese Kanonenblende hier vorne, die sieht wirklich nicht gut aus. Mal abgesehen davon, dass auch diese Räder hier ein bisschen komisch wirken. Ich hätte es vielleicht sogar schwarz gemacht, Kubi, dann sieht es ein bisschen wirklich aus wie Gummibereifung. Diese Fahrzeuge hatten ja teilweise, je nach Kriegslage bzw. Ausführung, ja gummibereifte Räder. Dann hätte ich es schwarz gemacht vielleicht. Von hinten seht ihr hier diese typische schräge Form, gerade bei der Motorabteilung. Hinten die Noppen, die hier so rauskommen, finde ich nicht ganz so gut. Ich finde ganz okay die Abgasanlage, das gefällt mir schon. Die Form kann man erahnen, aber boah, ich weiß nicht. Das Türmchen hier geschenkt, aber die Kanonenblende, die finde ich richtig doof. Und dann mal abgesehen davon, dass wir den Turm auch nicht so gut drehen können, aber wir wollten ja hier nochmal reingucken, denn wir haben ja so etwas Ähnliches wie einen Motor in dem Fahrzeug drin. Ne? Jetzt muss ich nur aufpassen. So, da ist der Motor gebaut. Das ist ziemlich cool in dem Maßstab, dass Kubi da immer mehr reingeht und sagt, egal wie klein es ist, wir bauen dann doch ein bisschen Details rein. Da ist der Motor und die Motorraumabdeckung mit auch Accessoires hinten drauf. Das finde ich gut. Und sonst, ja, bin ich doch ein bisschen enttäuscht. Da gefällt mir der Panzer 3 im Maßstab 1:35 wesentlich, wesentlich besser. Und der Panzer 3 ist nicht mein Lieblingspanzer, sondern der Panzer 4. Man kann ihn erkennen, er wird hier auch einen besonderen Teil meiner Sammlung bekommen, weil er halt der Panzer 4 im Maßstab 1:35 ist. Aber die Kanonenblende, finde ich, irgendwie macht es komisch und auch, dass diese Luke so schräg ist und ja, wir auch hier so eine vielschichtige Noppen-Zeigefreudigkeit haben, die wir sonst bei Kubi ja gar nicht so oft haben. Also da sehen wir Noppen, da sehen wir Noppen, hier unten scheinen sie durch, hier hinten sehen wir Noppen. Ich bin ja per se, das habe ich euch in vielen Videos schon mal gesagt, eigentlich ein Fan davon, wenn Kubi sagt so, ja, ich zeige Noppen, weil ich bin ja Klemmbaustein. Aber hier so vorne, so direkt, weiß ich nicht. So wie es ausschaut, könnte man hier eigentlich auch, ja, wenigstens Plates drauf machen.
Naja, ich will gar nicht meckern, weil ich das Ding eigentlich lieb haben möchte. Ich habe es euch gesagt, der Panzer IV, da habe ich eine Faszination von. Ich weiß gar nicht, wie oft ich das in diesem Video gesagt habe. Und der hat bautechnisch auch Spaß gemacht, weil dieses erst so hinlegen, so ein, ja, wir kennen das eigentlich sonst so gar nicht bei Kobi, weil sonst Kobi hier wirklich zubaut. Also hier wurden wahrscheinlich wirklich sogar Steine gespart. Normalerweise schließt Kobi das. Hier hat das Kobi quasi mal ja offenliegend als Grippe gemacht, also wirklich hier nur in 1x2er Breite, links wie rechts. Das kennen wir von Kobi sonst anders. Also hier hätten auch mehr Steine reinfließen können. Das gleiche wird natürlich bei dem Fahrzeug sein, aus der Company of Heroes 3 Serie. Und von der Seite ist es der Panzer IV. Klar, trotzdem, er wirkt sehr gedrungen. Und die Kanonenblende hier vorne, das gefällt mir nicht. Ja, ich will mich nicht wiederholen, ich muss es nicht künstlich in die Länge ziehen. Vor allen Dingen nicht, liebe Freunde, wenn ihr jetzt noch Detailbilder bekommt, natürlich nur von diesem Fahrzeug. Zu fast allen Fahrzeugen hier gibt es eine Review oder wird es noch eins geben. Einfach auf dem i hier oben gucken, auf meiner Kobi Playlist. Oder wenn ihr mal ein bisschen mehr von Kobi und seinen Sets sehen wollt, schaut mal bei kobipedia.com vorbei oder kobipedia.de. Da findet ihr unsere kleine Sammlung von allen Kobi-Sets, die wir bis jetzt so herausgefunden haben. Da könnt ihr auch ein bisschen recherchieren. Ich wünsche euch jetzt viel Spaß bei der Bildershow. Dann könnt ihr nochmal überlegen und prüfen und sagen, ja, der Bloxy hat recht. Oder ihr sagt, nee, der spinnt, indem ihr einfach selber nochmal die Bilder erkundet. Ja, versetzte Luken, Kisten. Ja, ein schönes Fahrzeug per se eigentlich im Vorbild, finde ich. Hier im Marshall 1:35 muss ich mal gucken, ob ich da nochmal selber Hand anlege. Ihr legt jetzt keine Hand irgendwo anders an, außer an dem Like-Button und am Abonnieren-Button bzw. am Kommentar-Button. Oder wir machen es am besten, ihr schaut das Video einfach jetzt erstmal bis zum Ende, liebe Freunde. Wie versprochen und Standard an dieser Stelle meines Videos ein paar Detailbilder für euch und wie versprochen auch Fakten zum Panzer IV in der Kurzzusammenfassung. Der meistgebaute deutsche Kampfpanzer des Krieges, über 8500 Stück, produziert von 1936 bis 1945, Ausführung A bis J. Anfangs mit kurzer 7,5 cm Kampfwagenkanone 37 L-24 als Unterstützungsfahrzeug, ab Ausführung F2-G mit 7,5 cm Kampfwagenkanone 40 L-43 bzw. L-48. Der Schritt zur starken Panzerabwehr. Besatzung 5 Mann, Maybach HL 120 TRM Motor mit 300 PS, Höchstgeschwindigkeit ca. 40 km/h auf der Straße, Reichweite bei etwa 200 km/h auf der Straße, Gefechtsmasse je nach Version 18 bis 25 Tonnen, Panzerung wuchs von 30 mm auf bis zu 80 mm an der Front. Ab 1943 kamen Schürzen zum Seitenschutz hinzu. Laufwerk mit Blattfeder Bogie. 8 Rollen je Seite. Einsatz auf allen Fronten von 1939 bis 1945 und sogar darüber hinaus noch zum Beispiel in Syrien. Das Rückgrat der deutschen Panzertruppe schlechthin. Ja, Freunde, da ist das Video auch schon zu Ende. Und ich kann euch als Fazit sagen, ich habe jetzt einen weiteren Panzer IV von Kobi in meiner Sammlung. Einen in 1:35, den ich optisch nicht gut finde. Natürlich haben wir es schön, dass diese 3127 eine Aufwertung ist des Panzer IVs in der Ausführung G aus der Company of Heroes 3 Serie. Bekannt, habe ich euch gesagt, gezeigt. Aber die Grundform ist die gleiche und die gefällt mir nicht. Die Kanonenblende hier, die Aufhängung der Kanone, das sieht wie gewollt und nicht gekonnt aus. Das muss ich echt sagen. Und auch die Gummireifen so gefallen mir nicht. Da ist der Panzer 3 und das schmerzt wirklich zu sagen, weil ich ja diese sechsrädrige Variante gar nicht so gut finde eigentlich wie die achträdrige. Also ich habe es euch erzählt, der Panzer 4 ist mein Favorit. Aber hier muss ich sagen, ist der Panzer 3 im Marschall 1:35, die Kobi-Set Nummer 2289, doch viel besser gelungen. Die sieht viel besser umgesetzt aus. Das ist meine Meinung. Schreibt eure gerne bitte unten in die Kommentare, lasst es mich wissen. Und ihr dürft auch gerne schreiben, wir sind unter uns. Bis zum Ende dieses Videos halten sowieso die wenigsten Leute durch. Deswegen schreibt gerne kostenlos in die Kommentare, welches euer liebster Panzer ist. Denn das war ja das Grundtenorchen, was ich wissen wollte, das Grundthema dieses Videos.
Ich werde jetzt alle meine Panzer wieder ins Regal stellen. Wenn ihr den Panzer 3 gerne nochmal im Review sehen wollt, schaut gerne hier oben auf dem i auf meine Kobi-Playlist dabei. Und ich verbleibe wie immer bei so vielen Panzerchen, die alle nur Autos sind. Ich wünsche euch eine gute Fahrt. Auf Wiederbauen, euer Freund, der Blockstar.